Hallo miteinander, herzlich willkommen zum Grünen Gaming Let's Play Portal 2. Wir sind jetzt aber auch im Next Level angekommen und GLaDOS hat noch gesagt, dass sie eine Überraschung hat, nämlich zwei Menschen, die wir schon lange nicht mehr gesehen haben, die wir gut kennen. Aber ja, wahrscheinlich ist es wieder nur eine Verraschung. Also besser gesagt, ich weiß es schon. Aber ihr natürlich nicht. Okay, da hat es überall Türme und ich weiß zwar auch nicht so genau, ah, da aktiviert der Laser. Wie wir gesehen haben, kann man ja die Türme mit dem Laser zerschiessen, also verbrennen. Das ist gerade austesten. Yay! So macht's Spaß. Genau. Und ich bin das Level übrigens am zweiten Mal jetzt am Spielen. Gerade. Wow. Ah, Glasscheibe, gut. Weil ich habe zu wenig Speicherplatz gehabt, oder? Vom Let's Play aufnehmen, man braucht sehr viel Platz, wenn es in der Rohfassung ist. Und dann habe ich die gerenderten Portal Parts habe ich löschen. Da habe ich einfach die ersten, also ich habe Portal fertig gerendert gehabt. Zwei Parts, oder? Ach, zwei Parts aufgenommen und fertig gerendert gehabt. Dann habe ich die löschen, da habe ich aber nur den ersten Part gelöscht. Ja, du kannst nicht summen, wir wissen es. Was ist das schräg? Ich könnte die GLaDOS auch ausstellen, von der Lautstärke her vielleicht. Dann würde es nicht mehr so nerven. Auf jeden Fall muss ich jetzt einfach den Part so mit ein paar Levels zwischendrin muss ich jetzt noch einmal nachher aufnehmen. Jetzt gerade. Der nächste Test wurde von einem der Nobelpreisgewinner von Aperture erstellt. Ich weiß nicht, wofür der Preis war. Jedenfalls nicht für Immunität gegen Nervengift. Ja, das ist so ein Witz aus dem Eis, für die, die es kennen. Dort wo sie am Schluss mit Nervengift bekämpfen, also vernichten im Endbosskampf. Was muss ich da machen? Moment. Aha, so geht die Tür auf. Und das hier, der Laser aktiviert das Ding zum Auffahren. Ich komme nicht dort hinterher. Also sobald die Kiste weg ist, wird es aktiviert. Hä? Also ich muss es... Ah. Ah ja, jetzt ist klar. Ich muss es können wegnehmen, ich muss den Würfel können wegnehmen, sobald ich drauf stehe, oder? Jetzt machen wir einfach mal so. Nein. Dort auch einfach so. Ah, und das ist jetzt natürlich das ganz Geile. Wenn ich das Portal wegschieße, geht der Würfel runter und auf den Schalter und da wird es aktiviert. Das heisst, ich fahre und gleichzeitig geht die Tür auf. Hure geil. Und es haben ein paar noch geschrieben, ich soll es schneller lösen, das versuche ich jetzt, aber ich weiß nicht, ob es wirklich gut ist, weil ihr solltet jetzt vielleicht auch noch checken, sonst kommen wir plötzlich deine nachher. Überraschung vergessen. Falsch. Wir gehen direkt darauf zu. Nach all den Jahren. Yay. Bei den Gedanken kommen mir die Tränen. Das Problem ist, wenn ich es jetzt schneller spiele, bin ich viel schneller fertig. Bei dem Level habe ich das letzte Mal viel länger gehabt. Und dann wird der Part einfach ein bisschen kurz, weil ich werde dort aufhören, wo ich den nächsten aufgenommen habe. Das ist schon voll blöd. Weil der nächste Part hätte ich parat zum... Ah, die Überraschung. Hätte ich parat zum Urladen. Leute. Schaut euch das an. Überraschung in 3, 2, 1. Ich habe gelogen. Gott. Überraschung. Ach komm, falls es dich glücklicher macht. Sie haben dich als Baby verstoßen, also glaube ich kaum, dass sie dich sehen wollen würden. Das war jetzt einfach so eine Art Übergang mit der Überraschung, wo in ein noch heftiges Gelände. Das ist jetzt viel heftiger, weil der ist erstens in der Pampe, wo ich nicht rüberkomme. Zweitens in einem Sicherheitskäfig, wo ich ihn nicht zerstören kann oder so. Also mit dem Laser könnte ich schon, aber ja. Und er kann überall auf mich schiessen. Und der einzige Schutz ist die Wand. Da kann ich sicher irgendwelche Würfel rauslassen. Hä? Und ich muss die Dinger aktivieren mit dem Laser. Der Laser muss ich mit einem Spiegelteil. Ah, da hat wahrscheinlich Spiegeldinger drin. Hä? Okay, wie kommen wir dort? Ah, dort hinten kann ich es aktivieren. Dort ist der Schalter, also muss ich irgendwie dort hinkommen. Vielleicht so? Nein. Ja, da wäre ein bisschen riskant. Ah, so. Kann zwar nicht sein. Ah, so natürlich. Ja, pff, wie behindert. So. Jetzt kommen da wahrscheinlich Würfel raus. Ah, und dann kommen zwei raus und tätschen in der Mitte zusammen. Falls ihr es nicht gesehen habt, noch einmal. Bam. Und dann ist das Wasser, was sie kaputt geht. Das heisst, ah, ich leite einfach die Brücke dort hin und dann prallt der Würfel ab. Und ich habe beide. Yay! Komm, geh da raus. Puh, immer so heftige Kämpfe. Wo ist jetzt diese? Keine Ahnung, einer langt ja. Ah! Ah, da ist der. Wie ist der da hingekommen? Egal. Wäre vielleicht gescheiter, wenn ich jetzt doch einen Schutzwall mit mir nehme. Sonst wird es ein bisschen heftig. So. Jetzt kann ich da umleiten. Das Erste, was ich mache, ist natürlich das Ding umbringen. Ja. Aha. Sogar aus der schönen Entfernung. Ach, ich komme immer dran, wenn ich weglaufe. So. Jetzt muss ich noch all die Dinger aktivieren irgendwie. Moment, was ist da in einer Linie? Hä? Ah, nein, das ist natürlich ein Bullshit, den ich jetzt da gemacht habe. Das geht natürlich so viel einfacher. So. Ah ja, klar. Die Musik ist immer so geil, Mann. Aber eben, der nächste Part hätte ich jetzt schon parat zum Hochladen, aber ich muss ja jetzt zuerst noch den machen. Ich habe ein komisches Verarschung. Gefühl wegen der Überraschung. Wir sollten besser deine Eltern anrufen. Oh mein Gott. Die Eltern, die Sie anrufen möchten, lieben Sie nicht. Legen Sie auf. So ein Shit. Traurig, aber eindrucksvoll. Vielleicht waren sie Mitarbeiter der Telefongesellschaft. Die Eltern, die Sie anrufen möchten, lieben Sie nicht. Bitte legt sie auf. So Bullshit. Die will einem nur zum Wahnsinn bringen. Und es funktioniert nicht. Wenn ich gleichzeitig so Zeug schnell. Natürlich nicht, sonst würde es bei euch schon funktionieren. Aber oh mein Gott, so Zeug Hey, liebe wie ich. geht's? Ich habe mich wieder Ja, in die das alte Portal. Nanobot-Riege eingeschleust, die den Schacht neu aufbaut. Die sind winzig klein, darum. Oh, ich weiß, Jerry. Nein, ich mach grad Pause, Kumpel. Pause. Ah! Halte durch, nur noch 5. Was, Jerry? Du kannst mich deswegen nicht feuern. Jerry, wenn deine Leute nicht so engstirnig wären, würden sie auch einen Nanobot von meiner Größe akzeptieren. Intolerantes Pack. Wir sehen uns vor Gericht wieder. Und du, halte durch. Noch 5 Kammern. Eben, das finde ich so geil, wenn es bei Portal einfach so etwas zwischen eingebaut kommt. Das ist so geil. Also wahrscheinlich noch 5 Du Kammern, bis kennst wir doch das die Ding wieder alte sehen. Formel. Hä? Komödie ist Tragödie plus Zeit. Und Ja. du hast ewig lange geschlafen. Also ist es sogar ziemlich komisch, wenn du es ausrechnest. Ja, typisch GLaDOS. Finde ich eben so geil gemacht mit dem Weitli. Und ich muss auch sagen, es passiert auch wieder etwas im nächsten Part. Es wird richtig geil, wirklich. Das so typisch Portal, so spontan plötzlich. Und da Level jetzt, da sieht jetzt schon verdammt viel komplizierter aus. Ja, und weil ich jetzt ein bisschen schneller gewesen bin, will ich es nicht machen, sondern erst im nächsten Part. Das habe ich eigentlich erst im nächsten Part schon gemacht. Im nächsten Part habe ich es schon gemacht. Genau. Verdammt futuristisch. Ja. Mit Trampolin, mit Würfel, mit Geschütztürmen und Laser. Und ziemlich viel, ja, Sprungeinlagen und so. Und nachher kommt etwas richtig Geiles mit dem Wheatley. Kann ich nur sagen, schaut den nächsten Part. Der wird nämlich geil, der Part jetzt ist halt ein bisschen kürzer. Aber ja, ciao zusammen, bis in dem huere spannenden Level da. Bis dann.